Menschen reden über Frequenz, wie wenn es ein Gemütszustand wäre. So wie als würde es lange, sich genug positiv, genug dankbar, genug High Vibe zu fühlen, weil ja die Realität das anfängt, dann zurückzuspiegeln. Aber die Frequenz ist nicht das, was du spürst in einem guten Moment. Die Frequenz ist der Basiszustand, in dem dein Nervensystem zurückkommt, wenn niemand zuschaut, wenn nichts gut läuft, wenn Performance fertig ist. Das ist deine wahre Frequenz und die ändert nicht mit Affirmationen. Sie ändert sich über die langsame und ehrliche Arbeit, die sich dem stellt, was wirklich in deinem Körper festgehalten wird. Der Schmerz, der nie verarbeitet worden ist, die Wut, die dir nie erlaubt worden ist, auszudrücken, das Bedürfnis, das nie befriedigt worden ist. Wenn all das umgesetzt wird, ändert dein Basiszustand. Nicht, weil du es erzwungen hast,